Habe die Ehre beieinander, ich bin's wieder, der Berger Wolfi. Ich habe wieder mein Gedichtebuch dabei, Gedichteln und Gedichte für Bayern und Preißen. Und ich darf euch da ganz gern wieder ein kleines Gedicht vorlesen. Das Buch kann man kaufen, kostet 10 Euro, zuzüglich 1,55 Versand. Das Gedicht heißt Boarisches über des, dass es eh passt, wie du bist. Im Wald, da sitzt e kleiner Has, er lamentiert: „Meine Ohren san sauber z' groß. Wege die Wascheln dut mi jeder auslache und unter d' Leit geh dut kein Spaß mehr mache.“ Sei Mama hört sich des Jammern an: „Mal schauen, ob ich dir helfen kann. Sag mal, wer lacht dich denn deswegen aus?“ „Der Schlimmste, das ist der Igel Klaus“, kontert der Has glei und weint dazu, „der ist wirklich bes und gibt koi Ruh.“ „Das ist oft so“, meint die Mama gscheit, „weil's bei seinem Selbstvertrauen weit feit. Er sucht sich jepern, der schwächer is, weil selber hat er aa recht e Gschieß. Keiner nimmt en an Arm und druckt en an sich anni, weil, wenn mer's in em sticht, geht a jeder danni. Ich hab di lieb, des sagt zu em keiner. Vielleicht tut der Klaus deswegen aa oft e weng weiner. Du hörst das von mir jeden Tag und spürst das aa, also siehst selber, der Klaus, der hat's aa ganz schön schwer.“ Der kleine Has meint ganz verlegen: „Ach so hab ich des noch gar nie gsehn.“ „Ja, merk der eins“, meint sei Mama nu, „jeder hat e Kleinigkeit, die em net gfallt, so wie du. Der Fritzi Frosch hasst seine glatte Haut. Der Seppi Specht is sich selber z' laut. Des Rehkitz Rosi fürcht sich immer und bei der Blindschleich Bertha ist's noch schlimmer. Doch frag ihre Eltern, was ist das Wichtigste im Leben? Da wird es nur eine Antwort geben. Denn voller Stolz sind die Eltern und alle sagen: So wie mein Kind ist, so passt es schon.“